Am Kamin von Else Galen Gube. Abendstille, Dämmerungsschatten gleiten weich und schmeichelnd auf den Teppich nieder. Die Konturen deiner mächt'gen Glieder seh ich schemenhaft nur wie von weitem. Vom Kamin her züngelt Feuerschein um dein Antlitz, 1000 Funken sprühen zwischen dir und mir. Sieh, wie sie glühen, dann verglimmen sie, wir sind allein. Und des Vollmonds fahle Lichter weben um uns beide ihren Zauberkreis. Draußen tobt der Großstadt ruhlos Leben, hier ist still. So ganz dir hingegeben fühl ich deine Liebe, brennend heiß.